Zusammen aufgewachsen Wir wollen doch immer Freunde bleiben. Ja! Ein Fuchs und ein Jagdhund spielen zusammen. Kappa! Leben sie doch in ganz verschiedenen Welten. Kappa wird tun, was der Jäger sagt. Bring ihn zur Strecke! Ich lasse dich dieses eine Mal noch laufen. Kapp und Kappa Teil 1 und 2 im Disney Channel.